Das ist unser Neuwied, die Altstadt. So gesehen vor gut 200 Jahren auf einem Kupferstich. Und so zeigt sich die Altstadt heute, restauriert und schöner als je zuvor. Wir laden Sie ein, uns auf einem Stadtrundgang der besonderen Art zu begleiten. Dabei wollen wir alte und neue Fotos gegenüberstellen und Entwicklungen aufzeigen. Folgen Sie uns nun auf einem Spaziergang durch das Neuwied von einst zu dem Neuwied von heute. Zauberei? Keineswegs. Unsere Zeitreise beginnt am Schloss. Hier eine Ansicht um 1900. Erbaut wird der repräsentative Adelssitz ab 1707 durch Graf Friedrich Wilhelm zu Wied. Das bis 1712 errichtete Hauptgebäude ergänzt man 1838 durch einen Balkon auf Tragsäulen. Gut zu erkennen: Äußerlich hat sich bis 1960 nicht viel an dem historischen Bauwerk verändert. Um 1966 erfolgt die Umgestaltung des bepflanzten Rondells in 2 rechteckige Grünflächen. Heute präsentiert sich das fürstlich-wiedische Schloss durch einen neuen, freundlichen Anstrich, schöner als je zuvor. In der Nähe des Fürstensitzes, am sogenannten Berningers Eck, stand die Judenschule, die 1894 erbaut wird. Auf dem Foto von 1902 ist auch ein Teil der 1748 eingeweihten Synagoge zu sehen. 1938 wird die Schule zwangsweise durch die Nazis geschlossen. Nach dem Kriege wird sie bis 1970 als Sozialamt der Stadt Neuwied genutzt und leider 1980 abgerissen. An die gewaltsame Schließung der Schule sowie an die Zerstörung der Synagoge am 10. November 1938 durch die Nazis erinnert heute in der Synagogengasse ein Mahnmal. Die ehemalige Mennonitenkirche gegenüber vom Schloss, erbaut 1766 bis 68, zeigt sich in ihrer baulichen Urform als barockes Gebäude. 1860 hat sich die Gebäudeansicht durch den Aufsatz eines Glockentürmchens und den Einbau von länglichen, hohen Fenstern gewandelt. Das Foto von 1935 lässt keine weiteren Veränderungen des Bauwerks erkennen. 1984 brennt das Dachgeschoss ab. Danach befindet sich die Kirche in einem schlechten Zustand. Später lässt die Stadt das Gebäude stilgerecht renovieren und nutzt das ehemalige Gotteshaus seit 1992 als städtische Galerie Mennonitenkirche. Weiter geht's vom Ende der Schlossstraße zum Rheinufer. Hier sieht es um 1876 so aus. Ein an sich beschauliches Bild, doch der Deich fehlt. Es besteht bei starken Regenfällen am Oberlauf des Rheins akute Hochwassergefahr. Am Ufer liegt in der Höhe der sogenannten Pillenburg um 1900 eine Personenfähre, das Schiffelche. Es dient zur Überfahrt nach Weißenturm. Daneben die Ponte. Die Pont, wie die Neuwieder sagen, bringt Tiere und Lasten auf die andere Rheinseite. Ein interessantes Bild bietet das Ufer auch um 1910. Die Marktfrau mit den Weidenkörben wartet auf das Schiffelche. Daneben steht eine junge Frau mit dem damals typischen hochrädrigen Kinderwagen. Ebenfalls beachtenswert ist die schöne Baumallee. Ganz anders die Szenerie 1965. Die Rheinfront mit Erd- und gemauertem Deich. Der durch Veranlassung von Bürgermeister Krupps zwischen 1928 und 1931 erbaute Deich prägt auch heute maßgeblich die Rheinansicht der Stadt. Bis zu einem Pegelstand von 11,50 Metern wird die Deichstadt vor den Fluten des Rheins geschützt. Integriert in den Deich bietet das Restaurant Deichkrone seinen Gästen einen herrlichen Blick auf den Rhein, hier 1931. Im Hintergrund ein weiteres städtisches Wahrzeichen, der Pegelturm. Am Ende des Zweiten Weltkrieges reißt die amerikanische Besatzung die Deichkrone teilweise ab und baut ein Brückenprovisorium mitten durch das Gebäude. Nach dem Krieg wird das Restaurant wieder errichtet und bietet heute für Besucher einen erlebnisreichen Blick auf das Leben am und auf dem Fluss.
An der Straßenecke gegenüber der Deichkrone befindet sich 1914 das Rheinhotel. Im Vergleich zu damals hat sich, Gott sei Dank, heute äußerlich nicht viel verändert. Nur die Straßenbahnschienen fehlen und die alten Fenster wurden durch neue ersetzt. Jahrzehntelang sind das Schiffelchen und die Pont die einzige Möglichkeit, von Ufer zu gelangen. 1934 beginnt der Bau einer Stahlbalkenbrücke, die nach 1¾ Jahren im November 1935 dem Verkehr übergeben wird, damals als Hermann-Göring-Brücke. Amerikanische Bomben zerstören sie am 16. Januar 1945. Die amerikanische Besatzungsarmee baut nach der Einnahme Neuwieds eine militärische Behelfsbrücke, die aber durch starken Eisgang zerstört wird. Zwischen 1947 und 1951 wird die Brücke in Etappen wiedererrichtet. Infolge des einsetzenden Wirtschaftswachstums boomt der Verkehr. Die alte Brücke reicht nicht mehr aus. 1974 bis 1978 erfolgt der Bau einer modernen, sechsspurigen Tragseilbrücke. Sie prägt heute das Stadtbild mit und ist eines der Wahrzeichen der Deichstadt. Am Rheinufer steht eines der bekanntesten Gasthäuser Neuwieds, das Haus zum Wilden Mann, hier um 1910. Viele Gäste und Einheimische genießen die gediegene Atmosphäre. Im Sommer lädt der gemütliche Biergarten zum Verweilen ein. Das Traditionshaus an der Ecke Rheinstraße-Marktstraße existiert über viele Jahrzehnte. Bedauerlich, dass es 1976 abgerissen wird. Ein Stück altes Neuwied geht zu Ende. Heute steht anstelle des Wilden Mannes ein moderner Gebäudekomplex. Erhalten sind noch als Relikt vergangener Zeit 2 Bäume des ehemaligen Biergartens. Ein weiteres gut bekanntes Gebäude Alt-Neuwieds ist das Hotel zum Goldenen Anker. Hier residierte später die Reederei Avitius und in der Nachkriegszeit auch die französische Besatzung. Zum Haus der Jugend wird das Hotel 1974 umgebaut, im Jahre 2002 abgerissen und zeigt sich heute als neues, modernes Mietshaus. Im Zentrum Neuwieds liegt der Marktplatz. Er wurde in den 1730er Jahren im Zuge der Stadterweiterung durch Graf Alexander zu Wied angelegt. Mit Aufkommen der frühen Fotografie zeigt der Platz ein für uns heute ungewohntes Bild. Viele schattenspendende Bäume und die alte reformierte Kirche. Kaum zu glauben, die Betriebsamkeit an einem Markttag 1901. Eine Vielzahl von Ständen und die Masse der Käufer lassen uns staunen. Der Supermarkt von anno dazumal. 70 Jahre später ein starker Kontrast. Die Anlieferer sind mit Autos gekommen, der Markt ist kleiner geworden und anstelle der kleinen alten Kirche steht ein prächtiges Gotteshaus, die Marktkirche. Wohlbekannt ist die heutige Situation. Der ehemalige Marktplatz ist zum Parkplatz umgewidmet. Die Neuwieder bezeichnen ihn scherzhaft als Platz des himmlischen Friedens, weil dort kein Markt mehr stattfindet. Markt gehalten wird jetzt auf dem Luisenplatz. Hier am Marktplatz steht auch das alte Rathaus. Es wird 1740 durch Graf Alexander zu Wied errichtet. Als 1903 dieses Foto erstellt wird, dient es zusätzlich als höhere Töchterschule. Erst ab 1912 wird das Gebäude ausschließlich als Rathaus genutzt. Im Vergleich mit den alten Aufnahmen erkennen wir beim genauen Hinsehen kleine bauliche Unterschiede des heute als Standesamt und Stadtbücherei genutzten Gebäudes. Schräg gegenüber stand früher die bereits erwähnte alte reformierte Kirche. Sie wird 1671 bis 1684 erbaut und nach 200 Jahren im Jahre 1880 abgerissen. An ihrer Stelle entsteht die evangelische Marktkirche als neugotischer Hallenbau 1881 bis 84. Während eines amerikanischen Bombenangriffs wird sie am 8. September 1944 stark beschädigt. 1948 sind die gröbsten Schäden beseitigt. Leider wird der zerstörte hohe Turmhelm in seiner alten Größe nicht mehr hergestellt.
Heute beherrscht die evangelische Kirche das Bild des Marktplatzes und kann bestimmt als eines der Neuwieder Wahrzeichen verstanden werden. Auch ein bekannter Punkt Neuwieds: die Ecke Hettesdorfer Straße-Hermannstraße, hier um 1908. Ein Blick auf dieselbe Ecke 1954 mit dem Café Karl Möbus. Später zieht dort das Café Hillenbrand ein. Gegenüber befindet sich das Filmtheater Metropol. Und 2006 zeigt sich die Straßenecke so: ein modernisiertes Gebäude, ebenfalls mit einem Café, dem Neuwieder Kaffeehaus. An der Hettesdorfer Straße liegt die katholische Matthiaskirche. Auf dieser Ansicht von 1930 erstrahlt auch dieser neugotische Hallenbau in seiner ganzen Schönheit. 1938 die Kirche mit Pfarrhaus und vorgelagerten Gärten. 12 Jahre später wandelt sich das Bild. Die Gärten sind bebaut, hier mit dem Damenmodengeschäft Kästen und Capella, später Modehaus Metro, das vielen noch bekannt ist. Der heutige Blick auf das im typischen Stil zwischen 1899 und 1904 errichtete Bauwerk. Im Hintergrund der Bau des inzwischen fertiggestellten Einkaufszentrums. Vom Turm der Matthiaskirche genießt der Beobachter einen großartigen Blick über Neuwied. Allerdings nicht im Jahre 1926. Ein Hochwasser überschwemmt gerade einen großen Teil der Altstadt. Der Deichbau wird erst 2 Jahre später beginnen. Nach seiner Fertigstellung ist Neuwied geschützt. Der Blick aus der Vogelperspektive zeigt das Stadtzentrum, aufgenommen von derselben Stelle wie das alte Bild. Gegenüber der Matthiaskirche stehen früher Geschäfts- und Wohngebäude wie hier im Jahre 1912. Auf der Rückseite, hinter den Häusern, befindet sich die Holzhandlung Reinhardt & Sohn, wo 1922 ein großes Feuer wütete. Bei Hochwasser, so auch 1925/26, ist die Holzfirma wie viele Wohn- und Geschäftshäuser stark betroffen. Die total geänderte Straßenfront zeigt sich im Jahre 2006. Einige der gemütlichen Wohnhäuser mussten weichen. An deren Stelle fügt sich jetzt das Einkaufszentrum der Kaufland-Gruppe ein. Aus der Luft betrachtet erkennt man die Ausmaße des Kaufhauskomplexes. Klein dagegen wirkt St. Matthias. Ein Blick in die Hettesdorfer Straße mit der Matthiaskirche im Jahre 1912. Die Hettesdorfer Straße ist gepflastert, in der Mitte rechts das Gebäude des Luchterhand Verlags, vorne rechts die damalige Raiffeisendruckerei, 1881 erbaut. Die gleiche Perspektive 1968 zeigt die bauliche Veränderung im Stil der Zeit. 2006 steht an dieser Stelle ein gänzlich umgestaltetes Gebäude mit Sitz der Volkshochschule, gut erkennbar am großen Logo und am Stadtwappen. Die alte kaiserliche Post in der Hermannstraße um 1870. Pferdekutschen sorgen für den Personen- und Postgüterverkehr. Da fehlt nur noch der Postillon. 30 Jahre später zeigt sich dasselbe Gebäude verwandelt. Umgebaut im neugotischen Stil wirkt es direkt herrschaftlich. Durch Umbau in der Nachkriegszeit ähnelt das heute eher nüchtern wirkende Gebäude in einigen Bereichen wieder etwas der ehemaligen kaiserlichen Post. Ein beeindruckendes städtebauliches Ensemble, stilvolle Häuser des Historismus und Brunnenrondell am damaligen Landgerichtsplatz um 1900. Gegenüber das Amtsgericht, eine Aufnahme von 1965, die den Brunnen von einst vermissen lässt. Der Platz heißt seit 1953 Graf-Friedrich-Platz. 1979/80 ist vom ehemaligen Brunnenrondell nur noch ein Dreieck übrig geblieben. Ampeln regeln den Verkehr. 2006 zeigt sich eine nochmals leicht geänderte Straßenführung und die Bürgerhäuser an der Ecke Friedrichstraße und das Landgericht sind renoviert. Sie prägen nach wie vor das Terrain des Graf-Friedrich-Platzes. Als nüchterner, abweisender Backsteinbau, so präsentiert sich das Gefängnis an der Ecke Bahnhofstraße, Julius-Remy-Straße im Jahre 1908.
Von 1949 bis 1971 dient das Gebäude als Frauengefängnis. 1975 erfolgt der Abbruch. Anstelle des ehemaligen Gefängnisses steht jetzt der Anbau der Agentur für Arbeit. Rechts dahinter befindet sich das Amtsgericht. Das ehemalige Stadt-, Schul- und Wachhaus scheint ein Zweckbau aus dem 18. Jahrhundert gewesen zu sein. Erworben wird es durch die Stadt 1811. Um 1900 zeigt sich das Gebäude in gänzlich anderem Stil. Seit 1863 neu errichtet und auf 2 Stockwerken mit Rundbogenfenstern versehen, prägt das Bauwerk die Ecke Marktstraße-Engerser-Straße. Auch das Königliche Gymnasium ist hier untergebracht. Dasselbe Gebäude auf einem Foto von 1910. Es ist durch einen Balkon im 2. Stock ergänzt. Der Eingang Marktstraße ist zugebaut. Im Bombenkrieg 1945 wird das Gebäude zerstört und in der Nachkriegszeit abgerissen. 1955 entsteht dort das Möbelhaus Lempertz. Die heutige Situation zeigt ein modernes, neu gestaltetes Gebäude mit der Buchhandlung Kehrein. An der Ecke Marktstraße-Luisenplatz stand das allseits bekannte Herrenmodengeschäft Louis Frede, hier 1895. Einige Jahre später bietet das Haus diesen Anblick, bei dem nur wenige Details an die ursprüngliche Form erinnern, so wie das Parterre und der erste Stock. Im Zweiten Weltkrieg wird das Gebäude durch Bomben zerstört. Nicht mehr wiedererkennbar ist das Bauwerk heute. Es stammt in der Substanz aus den frühen 50er Jahren. Welch eine Idylle auf dem Foto um 1903. Die zentrale, überschaubare Geschäftsstraße Neuwieds, der Luisenplatz, mit einer wohltuenden, schattenspendenden Baumallee. Bereits damals wird der Luisenplatz auch als Marktplatz genutzt, wo die Bäuerinnen aus dem Umland ihre Waren aus den typischen Weidenkörben anbieten. In der Nachkriegszeit gestaltet die Stadt den Platz um. Busbahnhof und Pkw-Parkplätze prägen das Bild des Luisenplatzes um 1965 mit. Auch die Bausubstanz hat sich gewandelt, wie die Häuserfront zeigt. Als Treff- und Ruhepunkt ist das sogenannte Lappeloch den Neuwiedern noch bestens bekannt. 2 Bilder zeigen uns die derzeitige Situation. Einmal den Luisenplatz von der Schlossstraße aus gesehen, zum anderen von der Fahrstraße aus. Von hier aus ist es nicht weit zum Berliner Platz, hier im Jahre 1938 mit dem Springbrunnen. In den 50er Jahren wird er als Volkswagenbad bezeichnet, weil dort einige die Kurve nicht bekamen. Um 1982 bietet sich dieses Bild, eine große Straßenkreuzung. Der Springbrunnen wird im Zuge des Kreuzungsbaus beseitigt. Zurück zum Bewerten, zum Kreisel, das zeigt die Aufnahme aus heutiger Sicht. Da würde doch ein Springbrunnen das Tüpfelchen auf dem i sein. Kleinstädtisch und gemütlich mutet die Szene mit dem alten Fachwerkhaus an der Ecke Pfarrstraße-Engerser Straße an. Solche alten Häuser gaben und geben unserem Neuwied Atmosphäre. An derselben Stelle steht 2006 ein sehr nüchtern wirkendes neueres Gebäude, das einen starken Kontrast zum ehemaligen Fachwerk bildet. Den Charme des Alten dagegen haben die beiden gut renovierten Nachbarhäuser erhalten. Die Ecke Pfarrstraße-Hermannstraße. Hier befand sich, wie auf dem Foto von 1935 zu sehen, die Deutsche Bank. Nach Kriegszerstörung wieder aufgebaut, ändert sich ihr Gesicht. Um 1950 ist dort der Sitz der Rheinischen Kreditbank. 1998 wird das Gebäude durch Um- und Neubau zu einem modernen, funktionalen Zweckbau. Heute befindet sich hier die Sparkasse Neuwied. Eine der zentralen Straßen ist die Mittelstraße. 1950 ist sie noch gepflastert. Die Fahrzeuge sind typisch für die Nachkriegszeit. Und unten links im Bild erinnert die französische Bücherei an die Besatzungszeit.
2006 hat sich die Straße in eine moderne, fußgängerfreundliche Einkaufszone gewandelt. Nur einige wenige gepflegte alte Häuser erinnern noch an frühere Zeiten. Andreas Schmidt war um 1908 Inhaber eines Geschäftes für Uhren und optische Artikel an der Ecke Mittelstraße, Engerser Straße. Um 1928 befindet sich hier das Geschäft von Israel Salomon, links daneben das damals bekannte Kaufhaus von Fritz Stern. An dessen Stelle steht seit 1958 das Kaufhaus Küster, später nach dessen Abriss der Kaufhof. Nach Auszug des Kaufhofs und weiteren Umbauten sind jetzt dort die Geschäfte H&M und Müller angesiedelt. Die Wohn- und Geschäftshäuser gegenüber prägen 1903 diesen Bereich mit. Vor dem Gasthaus zum Alten Fritz, einem Treffpunkt der Scherjer, stellen sich die Anwohner in Positur. Einige der alten Häuser sind auch nach 100 Jahren noch gut erhalten und wurden über die Jahrzehnte von ihren Besitzern gepflegt, wie der rote Backsteinbau mit einem Tabakgeschäft im Parterre. An der Ecke Luisenplatz, Mittelstraße, steht 1936 das Möbelkaufhaus Toni Roßbach, daneben das Wäsche- und Trikotagengeschäft Becker. Ein anderes Gesicht heute. Parterre und Eckteil erinnern noch an den früheren Zustand. Das Haus ist aufgestockt, im Parterre eine Eisdiele. So präsentiert sich das damalige Kreisständehaus kurz nach der Fertigstellung im Jahre 1906, ganz im Stile der Neugotik und schlossartig. 1935/38 dasselbe Bild. Doch gibt es bereits ein stärkeres Fahrzeugaufkommen. Die Schienen deuten auf die Straßenbahn als öffentliches Verkehrsmittel hin. Im Bombenhagel des Zweiten Weltkrieges werden am 8. September 1944 Teile des damaligen Landratsamtes zerstört. Nach Wiederaufbau in der Nachkriegszeit mit einigen baulichen Veränderungen wird 1999 ein moderner Verwaltungsbau passend in den historischen Gebäudekomplex integriert. Auch ein historisches Gebäude. Burgartig gestaltet zeigt sich die ehemalige Blindenschule gegenüber der Kreisverwaltung im Jahre 1908. Erbaut wurde sie 1897/98. Bedauerlich nur, nach 83 Jahren erfolgt der Abriss im Jahre 1981. Dort, wo einst dieses prachtvolle Gebäude zusammen mit der Kreisverwaltung ein Ensemble bildete, befindet sich heute ein Parkplatz. Fast unscheinbar, das Krankenhaus des Vaterländischen Frauenvereins mit Obstgarten hinter dem Gebäude am Krankenhausweg um 1860. 1955 erkennt man noch den ursprünglichen Bau, inzwischen erweitert durch Anbauten. Vom Alten ist 2006 nichts mehr übrig geblieben. Heute zeigt sich ein großes, modernes DRK-Krankenhaus von der Marktstraße her. Die 1899 eingeweihte katholische Sonnenlandschule steinern, massiv, ein Bollwerk an der Ecke Göbenstraße, Engerser Chaussee. Der gleiche Blick 1965 zeigt die unveränderte Fassade. Auch dieses, einen Stadtbereich mitprägende Gebäude, fiel leider dem Bagger zum Opfer. Anstelle der Schule wurde der Parkplatz des Elisabeth-Krankenhauses errichtet. Schräg gegenüber dem Parkplatz steht das heutige Werner-Heisenberg-Gymnasium. Der Baustil ist derselbe wie der ehemaligen Sonnenlandschule. Um 1900 befindet sich hier das Königliche Lehrerseminar. Die derzeitige äußere Ansicht zeigt die weitgehend erhaltene alte Bausubstanz, renoviert und innen modernen Zeiten angepasst. Wie viele andere frühere Gebäude einer Epoche zeigt sich auch das Elisabeth-Krankenhaus auf einer Ansicht von 1911 im Stil der Neugotik, mit der Kapelle auf der rechten Seite, hier von der Engerser Chaussee aus gesehen. Dieselbe Seite heute. Im Vergleich erkennbar ist nur noch in Teilen die Hauskapelle. Hier
das moderne Klinikum der Waldbreitbacher Franziskanerinnen von der Friedrich-Ebert-Straße aus gesehen, sowie die Notaufnahme und der Eingangsbereich. Weiter zum Bahnhof. Aufgestellt zu einem Gruppenfoto haben sich die Bahnangestellten bei der Einweihung des repräsentativen Gebäudes im Jahre 1870. Den Bahnhof von seiner Schauseite zeigt die Ansicht von 1912. Hinten rechts der Fürstenbahnhof. Die gute alte Straßenbahn ist eine TW 8, Baujahr 1909. 1944 zerstört, gibt es um 1948 einen Notbehelf in einer Baracke. Die Reste des Bahnhofs, im Vordergrund die Bahnhofsgaststätte, werden 1950 abgerissen. Der Neubau von 1953 ist ganz im Stil der 50er Jahre errichtet. Viele trauern dem alten Bahnhof nach, vergleicht man die unterschiedlichen Baustile. Unser Foto von 2006 zeigt, dass sich seit den 50er Jahren gebäudemäßig nichts geändert hat. Nur die PKWs sind moderner geworden. Gegenüber dem Bahnhof liegt die Gaststätte, die vielen Neuwiedern noch als Nette Klause bekannt ist. Um 1897 war es das Bahnhofshotel mit einem lauschigen Biergarten. So auch noch 1910. Ein Teil des Biergartens musste einem Anbau, der sogenannten Bierhalle, weichen. Die Nette Klause am Bahnhof 1965. Ein neues Gebäude mit gemütlicher Einrichtung, damals liebevoll von den alten Neuwiedern als Maggi-Würfel bezeichnet. Heute zeigt sich die Gaststätte als Brauhaus am Bahnhof Neuwied mit überdachter Außenbewirtschaftung. Und hier endet auch unsere Stadterkundung der anderen Art. Wir hoffen, Sie als alte Neuwieder, Ihre Gäste und Freunde hatten ein wenig Freude an diesem Rundgang, der ein Stück Stadtentwicklung zeigt. Sie kennen bestimmt noch Anekdoten zu Gebäuden und Plätzen und vor allem von Menschen, die Gebäude und Plätze belebten. Bei anschließendem Plausch wünschen wir viel Vergnügen und gehen Sie doch mal auf Entdeckungstour durch Ihr Neuwied.